Klein Basel war gestern Abend trotz dem Schweizer WM-Aus eine Partymeile. Am zweiten Klein Basler Blues Festival haben 17 Bands die Musikliebhaber mit gutem Sound verzaubert. Schurig schön und Champadorig. Feststimmung gestern Abend auf dem Klarenplatz. Nach dem enttäuschenden Fußballresultat haben sich die Basler mit traurigem Blues da oben versiesst. Die zweite Ausgabe vom Klein Basler Blues Festival ist bei den Besuchern mehr als gut angekommen. Das Festival ist sensationell. Das ist Chicago pur in Basel. Das Wetter ist sensationell, die Stimmung ist sensationell. Super Bands, was will man mehr? Ich finde das unheimlich toll, dass man ein solches Festival auf die Beine stellen kann. Mit so vielen Bühnen, mit so vielen Bands und vor allem mit so guter Qualität von Musik. Ja, ich finde das einfach mega. Es ist so eine tolle Stimmung und man kann überall gehen. Es ist fantastisch und dass Basel das auch offeriert. Die Baslerinnen offerieren den Beweis, dass Fußball und Blues harmonieren. Also heute Nacht auf jeden Fall ist es verbunden worden, nicht von uns. Es ist einfach so. In Basel ist es möglich. Die ganze Welt nervt sich an der WM ab der Wuhu-Selas. Hätten doch alle Fans Südafrika so einen guten Groove drauf, wie die entzückende Dame hier. Am Blues Festival sind die Chöre der Besucher musikalisch verwöhnt worden. Die gute Musik hat aber auch eine therapeutische Wirkung für niedergeschlagene Schweizer Fußballfans. Ich glaube, es ist etwas, wo man sich jetzt erholen von dem Ganzen. Trauer von dem Spiel, aber ich glaube, das ist jetzt eine gute Sache, jetzt hier, um hier oben abschließen. Am nächsten Klein Basler Blues Festival können sich hoffentlich alle Besucher ausschließlich über die Musik freuen.